Subway Surfers, aber das Video endet, wenn ich den Boden berühre. Wir spielen extra diesen Modus, deshalb kann ich auch nicht den Boden berühren. Ich nehme mir Boards. Lasst gerne ein Like und ein Abo da, denn mein Ziel sind 5000 Abonnenten. Und schreibt gerne einen Kommentar, denn ich probiere auf es zu antworten. Und lasst gerne ein Like bei Smero 0 und bei Like auf Dev runter. Und gleich ist das Ende.